Hallo und herzlich willkommen bei einem weiteren Lernvideo von Netzwerb. Diesmal zeigen wir euch die Konjugation des deutschen Verbs Schönmachen. Schaut und hört euch die Formen genau an und sprecht sie nach. Wir beginnen mit den Stammformen. Macht schön. Macht es schön. Hat schön gemacht. Kommen wir nun zu den einzelnen Zeitformen. Den Beginn macht das Präsenz. Ich mache schön. Du machst schön. Er macht schön. Wir machen schön. Ihr macht schön. Sie machen schön. Weiter geht's mit dem Präteritum. Ich macht es schön. Du machtest schön. Er machte schön. Wir machten schön. Ihr machtet schön. Sie machten schön. Ihr könnt übrigens auch die Links in der Videobeschreibung nutzen. So könnt ihr schnell zu den gewünschten Formen springen. Wir machen weiter mit dem Perfekt. Ich habe schön gemacht. Du hast schön gemacht. Er hat schön gemacht. Wir haben schön gemacht. Wir haben schön gemacht. Ihr habt schön gemacht. Sie haben schön gemacht. Kommen wir als nächstes zum Konjunktiv 1. Ich mache schön. Ich mache schön. Du machest schön. Er mache schön. Wir machen schön. Wir machen schön. Ihr macht schön. Sie machen schön. Nun folgt der Konjunktiv 2. Ich machte schön. Du machtest schön. Er machte schön. Er machte schön. Wir machten schön. Ihr machtet schön. Sie machten schön. Den Schluss macht der Imperativ. Mache schön du. Machen schön wir. Macht schön ihr. Machen schön sie. Das war unser kleines Lernvideo zum Verb schön machen. Hat es euch gefallen? Dann gebt uns einen Daumen nach oben. Vielen Dank fürs Schauen und bis bald. Das war unser kleines Lern. Du bist glatt.